Service und Qualität liegen der Friedhofsgärtnerei Strobl am Herzen. So produziert der Münchner Gartenbaubetrieb in Gewächshäusern und auf dem Freiland qualitativ hochwertige Zierpflanzen. Gerne unterstützt Sie das Team auch bei allen Fragen rund um Dekorationen für Hochzeiten, Geburtstage oder Firmenjubiläen und erstellt gemeinsam mit Ihnen individuelle florale Kreationen. Denn gute Betreuung heißt für die Mitarbeiter der Gärtnerei Strobl, sich in einem ausführlichen Beratungsgespräch zunächst ein genaues Bild ihrer Vorstellungen zu machen, um diese dann bestmöglich umsetzen zu können. Seit Jahrzehnten ist ein weiterer wichtiger Schwerpunkt des Unternehmens die liebevolle Pflege und Neuanlage von Gräbern. Großes Augenmerk gilt auch der entsprechenden Gedenk- und Trauerfloristik. Als Besonderheit bietet die Gärtnerei Strobl im Münchner Stadtgebiet die Dienste von Fleurob an.